Was knospert, was keimert, was duftet so lind, was grünet so fröhlich, was flüstert im Wind? Und als ich so fragte, da rauscht es im Hain. Der Frühling, der Frühling, der Frühling zieht ein. Ich hörte ein Bächlein rauschen, wohl aus dem Felsenquell hinab zum Tale rauschen. Und der Frühling, der Frühling, der Frühling, der Frühling, der Frühling hinab. Lass singen, Gesell, lass rauschen und wandere fröhlich nah. Es gehen ja Mühlenräder in jedem klaren Bach. Blütenduft und Sonnenschein. Ach, ich will nichts nach dem Frühling fragen. Nein, Sommer. Sommer muss es sein. Nun komm, sei unser Gast und mach vom grauen Alter rast. Am 18. Juni laden wir zum Picknick ein. Direkt bei dir. Untertitelung des ZDF, 2020